Nein, warte. Erst wenn deine Feinde dich bedrohen, darfst du die Klinge aus der Scheide ziehen, Milo. Ress den Tod unseres Königs! Er darf seiner Strafe nicht entgegen! Schlagt den Mörder tot! Wieder mit, Milo! Dieses Wunder macht mich unüberwindlich. Was sollen wir noch machen? Mit Waffen kann man ihnen nicht beikommen. Herkules, artig ist in größter Gefahr. Augenblick, keine Aufregung. Ich habe keine Angst vor den Söhnen der Gehrer. Meine übermenschlichen Kräfte sind ein Geschenk von Zeus. Ich darf sie nicht missbrauchen. Wer fordert Gordio zum Kampf heraus? Ich! Das ist Herkules. Er ist der Sohn des Zeus. Oh, sein Vater und der Olymp sind weit. Herkules, du bist der Sieger. Die Falle war gut gestellt. Er ist hineingegangen. Jetzt ist er in deiner Hand. Was habe ich dir denn getan? Du bist mir einfach im Weg weiter nichts, weil du die Erbin der Krone bist. Du bist das letzte Hindernis zwischen mir und dem Thron. Einen gemeineren Schuft als dich hat die Welt noch nicht gesehen. Zeus hat ihn seiner Kraft beraubt. Er ist kein Halbgott mehr. Los! Zeus ist richtig! Weiter! Weiter! Herkules! Arti! Rette mich!